Hey yo Lütlis und willkommen zurück bei Let's Play Minecraft Bukkit Server auf Schweizerdeutsch. Ja, wieder mit dem Karl da, wie immer. Ja, Und da wo hockt ein Hund, schau mal. So süß. Der klemmt jetzt da voll im Zaun rein. Und juhu, es wird Nacht. Geil, ich habe genau die passende Playlist, das passende Ding angemacht. Passende Soundtrack. Diablo. Ich härte ich. Was haben wir eigentlich letztes Mal gemacht? Wir haben die zwei Türmannen gehackt, das weiss ich noch. Ja, voll. Und was sonst noch? Geht's Warp Home noch? Ja. Oh geil. Und das Turm 2 geht auch noch. Easy, dann hänge ich jetzt da ins Bett rein. Kommst du auch, sonst kommt dann noch ein Zombie und dann können wir uns nicht mehr ins Schlafen im Fall. Ja. Easy. Juhu, es gehen alle Warps, gehen noch. Geil. Das ist, glaub, weil wir in keiner anderen Online-Welt ein Ding gesetzt haben, ein Warp. Ah, Verwirrung. Ah, da. Ja, da. Und ja, noch zur Info, wir sind beide ein bisschen verkältet. Wir haben keine Ahnung, warum. Es ist nämlich Sommer und ja, es ist ein bisschen scheiße, aber egal. Es sind auch das nicht beim Zocken, gell Karl? Ja. Und ihr seht, ich habe da ein neues Kind. Das ist vor allem wegen dem Let's Play Tropicraft. Da gibt's so komische Koa, Dorfbewohner, Villagers. Und ich hab gedacht, ich rühre mal so einen scheiß Skin rein. Und ja, jetzt habe ich halt den auch da im Bukkit Server Let's Play, aber das ist ja nicht weiter schlimm. Und ich muss mir eine Steinaxt machen. Und er brabbelt wie ein Brot. Ja. Wie ein Buch. Wie ein Brot. Weil ein Brot so viel kann brabbeln. Und ich merke, wir haben übelst viel Kobel da. Und Ich kann gleich mal ein bisschen Kobel farmen. Holz haben wir genug da, Erde können wir noch einrühren. Genau, wir haben ein paar Türme gebaut. Und in Nether mit dem Ämel noch. Unbedingt, ja. Oh, was mache ich mit dem Stone da? Stone Cake, ich kann mal da in die Truhe rein. So, dann haben wir eigentlich irgendwo eine Kobelfarm, das habe ich auch keine Ahnung. Haben wir da überhaupt das... Oh, da hat ein Creeper dort aus. Ich habe sowieso keine Ahnung mehr von dem, ich kann schon so lange nicht mehr Minecraft zocken. Ich erstelle jetzt uns mal schnell eine Kobelfarm. Oh, wieso mache ich... kannst du mir sagen, warum ich eine Steinschaufel mache? Wenn ich doch eine Eisenstaufel habe. Keine Ahnung. Eben. Also nein, es ist nicht lange her, seit ich das letzte Mal Minecraft gegamed habe, sondern seit ich das letzte Mal in unserem Server gegamed habe. Also nein, nicht in unserem Server, sondern... wie sagt man dem? Da aufgenommen habe. Und beim Karl ist es natürlich genau gleich lang her. Darum haben wir keinen Blassen, was wir jetzt sollen machen. Nein, voll nicht. Wir haben doch da irgendwo eine Höhle gehabt, nicht? Ah, nein, ich bin mal irgendwo angesäckelt. Ah genau, beim NPC-Dorf. Weiss ich noch, wo das ist? Ich glaub schon. Haben wir da nicht einen Warp gehabt? Ich glaube nicht. Ja, du glaubst nicht, hast aber grosses Vertrauen. Warp List. Ja, schon. Hafen, NPC-Dorf. Ah, easy. Ah, Base. Wir haben da Base und Home 2. Ja, das ist das andere Häuschen dann. Aha. Warp. Was ist Lehm? Ja, das kannst du löschen. Und B können wir, glaub ich, auch löschen. Was ist B? Gehen wir mal schauen, was B ist. Ja, das weiss ich nicht. Das ist nicht da, hä? B ist nicht in dem. Nicht in dieser Welt, oder das funktioniert jedenfalls nicht. Nehmen wir jedenfalls Warp NPC Dorf. Ah Mann, es geht nicht, so ein Scheissdreck. Müssen wir halt dort hinlatschen. Oh, Creeper! Oh! Oh, ich bin jetzt erschrocken, Mann. Genau, die Fassade von unserem Haus weggesprengt. So geil. Woohoo! Musst mal schauen, das habe ich sehr gut gemacht. Ja, da bin ich Also nein, komm nicht schauen. Ach komm, bin sprachlos. Ja. Bist ein Härte, du. Du. Da kann ich nur dazu sagen. Ja, voll abgehackt. Das heisst, wir müssen jetzt, ich habe zwei Türen im Fall, das glaubst du nicht. Wir müssen jetzt da ein bisschen flicken. Fuck. Was fuck? Sag. Nicht fluchen da. Ah, sorry, Wir haben kein Tannenholz mehr, das geht ins Auge. Das heisst, ich würde sagen, du flickst da und ich gehe Tannenholz farmen. Ich würde sagen, nein. Oh, ich habe die Türen angesetzt. Oh, ich habe zwei Türen angesetzt. Oh, so stark. Schon, ja. Oh, du hast die Türen aufgemacht. Ja, schön. Das machst du gut. Ich kann sonst ein bisschen farmen. Was? Ich kann mal ein bisschen Ding holen. Tannenholz. Wie sagt man dem? Ja, Tannenholz. Habe ich da zufälligerweise? Natürlich nicht. Ich habe vorher all meinen Scheissdreck abgeleitet. Also all meinen Scheissdreck. Ich meine damit all meinen Scheissdreck. Du meinst genau das, was du mir zeigst? Ja, genau. Da kommt noch das Eili rein. 3 rohes Schweinefleisch, ja nicht 2. Was hast du wollen, brabbeln? Nichts. Nichts. Wir haben keine Ich Kohle. dich in deinem Redefluss nicht. Ja, ist gut. Hey, das ist extrem. Wir haben ein Stack Kohle, das gibt's gar nicht. Wie scheiße sind wir? Also vor allem du. Ja, vor allem. Wir müssen echt mal unbedingt in die Höhle. Ich glaube, das haben wir schon letzte Aufnahme verbrabbelt. Schon. Oh, wir haben ja 20 Obsidian. Ich weiß gar nicht, was wir haben. Und 4 Diamanten haben wir auch. Schon? Ja. Aber kein Eis, also keine Kohle jedenfalls. Ja, easy, hau mal schnell das Portal an. Ja, hau mal schnell das Portal an. Einen Scheissdreck hau ich jetzt da schnell das Portal an. Ich bin jetzt da am Gravel suchen und wir haben keinen. Wuhu. Gravel. Wir gehen jetzt zuerst in Nether, du. Ja, eben. Hey, nein, nicht zuerst in Nether. Ich meine zuerst... Ja, doch, wir gehen zuerst in Nether. Verschissen sicher nicht. Du Das kannst ist in eine Nether gute von Idee mir von dir. aus. Du kannst in Nether von mir aus. Ich gehe nicht zuerst in Nether. Ich tue zuerst alles systematisch abregeln, weisst du? Sehr systematisch in Nether gehen. Ja. Also, jetzt gehe ich immer. Was haben wir eigentlich da rundherum gehabt? Um unsere Türen herum? Das Holz da, das. Ah, schon, Das easy. normale Holz. Ich dann gehe ich mal ein bisschen, wie sagt, Tannenholz suchen. Ja, mach das. Sucherieren. Ich klatsche schon seit dem dritten Mal da oben, da in der Scheissi-Ecke da. Haben wir da nicht auch noch? Nein, da haben wir nicht. Weißt du, wo es irgendwo gerade eine Schneegegend hat? Nein, ich könnte sonst mit meiner Minimap suchen. Egal. Dann schon lieber du. Ja. Ja, Erde habe ich auch vergessen. Ja, ich denke ja heute alles, muss man schon sagen. Buh. Das gibt's ja gar nicht. Erde. Das Einzige, was wir genug haben, ist Erde. Und Glas. Oh, die Tina hat Schneegegend. So geil. Säckle. Sehe ich auch so. Ja, da hat's einen Lavasee. Oh, so geil. Also eigentlich nicht geil, aber trotzdem. Ah nein, da hat sich noch ein Weltabschnitt nicht gebildet. Ah nicht. Ich meine, auch schon. Ah doch, da hat's einen Lavasee, fast an der Oberfläche. Es ist riesig groß. Geil. Es wird schon, Mann, es wird schon wieder Nacht. Und ich habe noch nichts gefarmt. Ja, so blöd. Soll ich dir das Bett bringen? Nein, da bin ich schnell angejoggelt. Wo? Es wird überhaupt nicht Nacht, es ist fast mal mit. Es wird überhaupt nicht Nacht, du hast noch den ganzen Tag Zeit. Schon. Also der halb. Der ganze halb. Okay, es wird jetzt Nacht. Aber es ist mir eigentlich ziemlich gleich, ich gehe jetzt in die Höhle. Und du kannst dort mit Zombies konversationieren. Also schwafeln. Warte, ich sammle einfach mal ein Steck. Ein Steck, ja. Sammeln du mal ein Steck. Für zivilisierte Leute. Ein Steck-Dingholz. Tannenholz. Steck Dingsel die Bumsel die Dings. Bumsel die Dings. Ich glaube, wir haben eben die Hälfte Kohle, die wir hatten, in der Höhle lassen. Nicht? Nein, haben wir nicht. Ah, da geht's hierher. Juhu, ich habe den Eingang gefunden. Wir können härten. Ja, doch schon. Hehe, ah, ich hab schon gewusst. Oh, ich bin gelegen. So, da voll krass runtergesickelt. Ich Also werde. vielleicht, ich sollte bei mir mal. Ich noch, ja, I, Ü. Ja, I, Ü, Ä, das sind Vokale und jetzt? Ich habe auf weit gehabt. Aha, hubla. Aber irgendwie laggt es schon ein bisschen. Ja, irgendwie. So blöd, da haben wir kein Food drin. Oh, jetzt habe ich voll verkackt, hä? Jetzt habe ich da gerade mal 3 Sticks dabei, das lange nie nicht zu wohnen. Egal, verhungern wir halt in der Höhle. Was willst? Jetzt bin ich gerade rausgeseicht. Oh. So. Jetzt läuft's nämlich wieder. Ich sehe es, dass du rausgeseicht bist. Das Tannenholz hätte ich nicht gern.